Aha, tatsächlich. Was sind denn diese Videos, die man in YouTube stellen kann? Damals wurde Leipzig zerstört. Jetzt kommt die Polizei an. Ja, jetzt geht's los. Genau. Aber regnet das jetzt dahinter oder nicht? Oh, jetzt geht's auch richtig zur Sache, ne? So richtig. Oh, das ist geil. Toll. Aber schönes Nervensecke. Ich könnte man eine ganz schön genießen. Mal sehen, was wir noch erleben werden hier. Ja, da wirbelt sich richtig, ne? Das ist ja richtig. Das soll ich nicht mehr überleben. Jetzt kommt einer raus. Los. Ja, was? Wie? Schon erste Abfahrt? Aber es ist noch nicht, ich weiß noch nicht gesehen.
Oh, jetzt ist schön. Also kein... Was deine Schuhe? Ja.